Salut zusammen und herzlich willkommen zum nächsten Coop-Rennen, der FS 2018er Coop mit mir, dem Simi und dem Kassel zusammen. Heute sind wir in Monaco unterwegs, im nächsten Stadtrennen. Ein Stadtrennen, wo wir uns, ich glaube, unterschiedliche Sachen erhoffen. Ja, der eine vielleicht aufs Podium und der andere ist einfach froh, wenn es ins Ziel hinein schafft. Sagen wir es mal so. Ich sehe es eh schon kommen. Wir fliegen beide nachher in die Wand und Double DNF. Baku 2.0. Hoffen wir es nicht. Hoffen wir es nicht. Ja, nein, gut, in Baku habe ich nicht DNF. He? Das ist richtig. Aber ist einfach fast letzt geworden. Ja. Gut. Ja. Ah, ich würde sagen, wir legen los. Wir gehen gerade ins Qualifying rein und ja, dann hole ich mir schnell Pole. Ist gut. Legen wir los. Let's go. So, da sind wir wieder. Jetzt im Qualifying. Sehr erfolgreiches Training gesehen. Klar, 1 und 2, wir haben alles dominiert. Sehr gut. Oder? Ich würde schon sagen, 1 und 2. Ja. Von hinten, ja, ich auch sicher. Ja, ich bin der Outlap, bin ich schon in die Bande rein. Ich war schon geschlissen. Also, wenn es darum geht, auszuscheiden, sind wir 1 und 2 gesehen. Ja, genau. Das sind ja wahrscheinlich die einzigen zwei gewesen, ja. Fucking hell. Ja, aber jetzt Qualifying, ich spüre es, jetzt kommt es gut. Also es kommt nicht regnen, noch by the way erwähnt, also es bleibt das ganze Wochenende wieder mal eine trocken. Wir haben echt Glück bis jetzt mit dem Wetter. Aber jetzt kommen dann nachher die guten Europarennen und dort pisst es eigentlich sicher und das sind dann wieder so die wertvollen Punkte, die ich verliere, weil im Regen, naja. Oh! Fantastic. That was the fastest lap. Ah, ich hab die Wand gehittet. Du lebst noch. Ja. Ah! Ericsson. Oh mein Gott, ich muss mich da irgendwie ein bisschen verdünnisieren. Er ist wieder da noch weggerannt irgendwie. Wo bist du? Nur, dass ich es weiss, dass irgendwie so im nächsten. Schwimmbad! In der Wand! Schwimmbad! Ah, Schwimmbad. In der Wand. There's only one lap of fuel remaining. Ah, der letzte Sektor habe ich Schiss gehabt. Hallo! Fahrt vorbei! Wir fahren da zu viert durchs Tunnel durch. Was ist das? Pendlerverkehr? Fahrt doch! Ihr Idioten, Mann! Ihr seid alles Vollidioten. Also wirklich die KI teilweise. Ey, das gibt's doch nicht. Oh! Oh mein Gott. Ist mein Auto jetzt so übergezogen? Der hat gerade gejubelt, was hast du gemacht? Ich einfach schon die Wand gehittet. Aber es ist nicht passiert. We have two laps of fuel Oh, schon wieder die Wand gehittet. Oh! Ah! Alter, ich hab etwa viermal die Wand gehittet, ey. Aber ich hab nicht verloren. Also ich hab immer Glück gehabt. 3 Zehntel noch mal schneller gewesen, 1, 10, 8. Das ist jetzt meine Zeit, die ich auch im Dings gemacht habe. Im Time Trial. Aber, Alter, das hätte noch so viel Potenzial, weil ich ja hier und da richtig spät bremst und wirklich ohne ABS, sobald dein Rad blockiert, du verlierst gerade extrem. Extrem. Und es sind immer die gleichen Kurven, die ich verbremse. Oder verliere, besser gesagt. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, es macht schon easy süchtig, auf dieser Strecke in schnelle Zeit rauszuhauen. Weil es halt einfach so eine verdammte Challenge ist die ganze Zeit. Be careful with the front wing. Fuck, Alter! Okay, you have There's wing no advantage. damage. This will be a major performance impact and for a new one. Alter! Ich habe ersten Sektor Purple, zweiten Sektor Purple gemacht. Es wär's gewesen. Ah, ich hab's verschissen. Und da hab ich- Und ich habe mit einem gelben Frontwing habe ich zweiten Sektor Purple gemacht. Ich bin so fucking schnell gewesen, Mann. Aber den ersten habe ich sicher Purple gemacht, den zweiten habe ich auch gemeint gehabt. Alter, ich hatte den Porno-Exit des Todes gehabt, Mann, in Turn 1, ey. Everything was Jetzt steht irgendwie von P6 oder so, weiß ich was. 5. Ach Gott, ey. Alter fucking Danny, ey. Es wird doch nichts, Mann, mit KI vor am Start. Ja, am Anfang wird es klopfen, ey. Und ich sag's jetzt einfach, und das wird bei mir eh passieren. Wenn am Anfang mit Dirty Air und alles, wirst du keinen Grip haben beim Anbremsen. Auch, ja, wirst du voll reintatschen wahrscheinlich noch. Bis Sektor 2 und dort. It'll be a tough race start with this many cars out on track today. Keep your distance Ah, going into turn Schnauze. one. Sagt mir einfach, es wird ein schwieriger Start werden, wenn so viele Autos vor einem sind. Danke. Weiss ich auch. Ja, danke für den. Mach's besser, Chef. Ah, go mio. Ach Gott, also. Weißt du, jetzt kann ich nicht mal weißt du, ich habe jetzt immer gute Starts hergelegt. Meine Starts bringen mir da gerade einen feuchten Scheissdreck. Ja, du kannst mich holen oder mich in die Wand. Ach Gott. So, let's go. Wie viele Runden sind es? 18, glaube ich, etwa. 20. 20? Ja. Das ist Schwede, ey. Oh, ich bin da schon berührt. Vom Hülkenberg. Alter, der hat das gerade gar nicht gekannt, der hat mich fast weggedreht. Alter, die drücken sich einfach durch. Irgendwo hat's geklopft. Hab's gehört. Aber ich nicht du gesehen, oder? Was? Wo es geklopft hat. Also, der Sainz hat mich gerammt. Der war innen gewesen und dann nachher hat er, wieder mal der Sainz, so by the way. Und dann nachher hat er einfach so, ja, mich übelst wollen wegdrücken. Aber was macht ihr da? Ich habe mich übelst verbremst, aus müssen zucken. Mind that front wing. It'll need replacing if it takes too much damage. Ja, Front Wing Damage. Ja. Aber nochmal leicht. Also ich glaube so grün, so hell, hellgrün. Also lime-mäßig. Ja. Ja, ich bin ein bisschen waghalsig dort beim Alonso drin, aber ich habe Mühe, der Sieg hat mich so aufgehalten am Anfang. Remember, box this lap. Keep an eye on your distance to the speed limit line as you approach and make sure you don't speed. Woo, 59, Alter. Also ich mache die Nase, aber nur, weil ich Ultrasofts bekomme und ich mehr Gripwert habe. Fahr! Hallo! Nein, Alter! Nein! Ich bin hure lang gestanden. Das war es gewesen. Das war bitter jetzt gewesen. Pit strategy complete. See these tyres through to the end now. Alter, willst du mich verarschen? Es sind zwei Autos, die müssen warten. Alter, der Alonso jagt mich gerade da über die Strecke hinein. Oh, der Bottas ist hinter mir. What the fuck? Ist bei dir? Schnauze, ich muss mich konzentrieren, Alter! Ja, der Leclerc von mir, P10 bin ich gerade. Mit dem neuen Frontflügel und ja. Ultrasoft. Einfach auf Hyper, Alter, Mann. Ah, da wieder Zangengeburt bei dem vorbeizukommen, ey. Don't do that. Okay, gap to leader, 20.2 seconds. Hey, die KI ist so stark in Tunnel am Beschleunigen. Ja. Viel zu stark. So der einzige Overtake-Point eigentlich in dem Game. Oder in dieser Strecke. Und das langt mir nie. Jetzt langsam. Oder nicht mehr auf. Oder wenn dann noch in Baby Steps. Alter, ich habe neutral abgeschaltet, ey. Holy shit. Fahr in die Wand oder haben Motorschaden oder irgendetwas. Fuck! Nein, Front Wing Damage. Und ich spin mich noch, weil ich bekittet hat. Alter, ich bin da A gerade. lot of wing damage. Box for a new one. Ich bin da gerade richtig abgeschossen worden. Bottas steht dort die Strecke. Ah nein, gibt's gleich Safety Car? Sehr wahrscheinlich, ja. Brandon Hartley ist, glaube ich, auch draussen. Okay, box, box, box. We're adjusting the strategy. Come in this lap. Nein, Bottas fährt, glaube ich, wieder. Nein, Bottas steht, glaube ich, noch. Nein, Bottas ist auch weg. Hey, wieso gibt es kein Safety Car? Ja, Alonso ist auch draussen. Zwei sind draussen. What the fuck? Was war jetzt das gewesen? Weird. Ja, super, danke für den. Kann doch nicht. Hä? Das war hure weird gewesen. Your lap times are falling off. We want you to pit in for repairs. Box, box, box. Ach Gott, schade. Nein, ich bin eben ein bisschen gerutscht in die Wand rein und da ist hinter mir, glaube ich, gerade der Magnussen irgendwie reingefahren und hat es mich gerade weggedreht gehabt. Ah, scheiße, Mann. Und dann hat's, glaube ich, gerade der Bottas. Ist der Bottas draussen jetzt? Ich weiß es nicht. Er ist immer noch gelistet bei mir dort, aber es kommt der Sepp dort und. Bist du hinter dem Sepp? Nein, oder? Nein. Ich bin riesen Abstand hinter ihnen, hol auch nicht auf. Okay. Ja, dass das kein Safety Car jetzt gegeben hat. Ja, schon weird. Hätte ich jetzt auch gefühlt. Hätte ich Ja, jetzt so gespottet gehabt. Der Bottas ist quer in der Straße hineingestanden. Let's turn up the ERS deployment and burn some of this energy. Die nehme ich dir mal wieder ab. Okay. Wenn ich nicht kann reissen in diesem Game, dann wenigstens Fastest Laps in jedem Rennen. Oder fast jedem Rennen. Woo! Was gemacht? Haben wir schon gesehen, wie es abfliegt. Sagt so, wie es ist. Ja, die Wand hergekehrt, aber so wahrscheinlich, dass nichts kann passieren vom Game her, weil es scheiße programmiert ist. Boah, aber Alter, ich bin einfach so in Trance auf dieser Strecke irgendwie. Okay, gap ahead is 8. Fährst irgendwie einfach nur noch, du realisierst gar nicht mehr irgendwie. Geil. Ja, das Einzige, was ich realisiere gerade, ist, dass ich Hunger habe. Nicht drauf achten. Jeff, I need a sandwich! Der Box. Sandwich Time. Oh shit, mir geht der Sprit aus, merke ich gerade. Oh fuck! Hey, ich bin aber auf Standard gefahren. Ja gut, muss ich Mager rein, ist nicht so schlimm da auf der Strecke. Ja, ich bin an der Gruppe dran, weil da fährt einer irgendwie ultra langsam gerade. Be aware we expect the grip levels to start falling away soon. Was wäre ich echt gewesen, wenn ich mich nicht verbremst hätte? Wir werden es nicht herausfinden. Final lap of the race. Oder Vandoorne. Ah, da habe ich ein Loch im Tank gehabt. Jetzt habe ich wieder genug Sprit drin. Oh, was macht der Grosjean? Er ist in die Wand! Gut, ich habe mir, Ericsson hit us! ja, ich habe mir das Schöpfchen gegeben, muss ich auch an dieser Stelle noch sagen. I think Dominic hit us! Place. Oh! Okay, meine Hinterreifen sind durch. Kein Grip mehr hinten. Ja, man noch heimcruisen. Alter, 43%. Grande, ja. Bravo. Das ist P4. P4. This is your final Strong. lap. Final lap of the race. Oh, ja, da gehen wir einfach Ich rein. will zuschauen, ich will zuschauen, wo bist du? Das hat nochmal eine gelbe Flagge geschaut gegeben. Zum Glück hast du das nicht gesehen, dass der Ort ist bodenlos gewesen. Ah, There's only Sie Rocky habe ich einfach mal schnell in die Wand müssen nicht drücken. Jetzt noch etwas Ehrenloses? Nein. Oh, meine Bremsen, sie gehen nicht mehr. Gasly, du armer Keib. Oh, wenigstens das Ziel. Oh. Divebomb, aber um ins Ziel. Ja. Ah. Ah, nein. Ah! Ah! Schau das an! Ja, Mann, let's fucking go! P14! Let's go! Mit zwei Stops, Alter. Let's fucking go. Geil, der Overtake am Schluss, der ist geil gewesen. Ah, nicht Nach schön dem auf Ende Camp. dieses Grand Ah, Prix ist es an geil. der Zeit, sich zu entspannen und zu feiern. Ah, meine Hier Aufholjagd kommen ist sie nun, geschmälert Ihre worden. Top Ich habe mir einen 3 des Corner gerade zu viel heutigen erlaubt. Tages. Hast du eine Penalty bekommen, oder was? Ja, 3 Sekunden Penalty. So 4 Runden vor Schluss. Und dann habe ich gewusst, okay. Nur noch Gap gegen Hindern verwaltet zum Hülkenberg. Ja. Crazy. Hast du den Unterschied? Einen Coop machst du mehr, oder? Also Pace habe ich nicht schlecht gehabt. Also ich meine, wieder mal fast ein Lap hergetatscht. Bin ich stolz drauf. Ja, Mann. Ah, geil. Also, ich wieder übersprungen. Alter, ich überspringe den Scheiß immer, ich verchill's immer. Bottas ist ausgeschieden, Alonso ist ausgeschieden. Ja, der Alonso ist Okay. von mir rausgefallen und der Bottas ist wegen mir rausgefallen. Championship Leader once again. Aber Ja. geil. Da habe ich jetzt gefühlt, das Rennen, muss ich ganz ehrlich sagen. Da habe ich wirklich gefühlt. That was nice. Ja. Alter, schau mal die Championship Fight vorne an. Ach du Scheiße. Der Sepp, Lewis gleich verbürgt und du hast 88 jetzt. Oh, close. Ja. Red Bull ist näher gekommen, dank dem 2-4 an Mercedes sogar. Aber schade, kannst du Konstrukteurs-WM nicht anschauen in der Lobby. Ja, das ist ein bisschen räudig. Geil gewesen. Ja. Also, das auch noch cool gefunden, das Rennen. Hat mir zwar wieder keinen Punkt gegeben, heisst, der Danny ist jetzt ein bisschen weggezogen. Jetzt muss ich den Perez hinten noch verteidigen. Aber du. Ja, du, ich glaube, das nächste Rennen liegt er mehr, oder? Ja, Kanada ist eigentlich mehr eine Strecke, wo ich besser fahren kann, wenn es trocken ist. Aber man muss es wirklich immer erwähnen, wenn es trocken ist. Aber ob es kommt regnen oder nicht, das werden wir in der nächsten Episode von F1 2018 der Coop Season dann sehen. Falls euch die Bewertung, genau, falls euch das Video gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen, dann würdet ihr uns sehr supporten mit dem. Und ja, dann würden wir uns dann wieder in Kanada da sehen. Und bis dahin wünschen wir euch ein schönes Tag. Macht's gut und ciao!